Hallo, es ist Yoko, deine einzige japanische Göttin meiner Träume. Ich bin sicher, dass meine Stimme dich so schwach und verletzlich macht. Komm über einen Sklaven, knie nieder, ergebe dich und unterwerfe dich mir. Du, mein kleiner Junge, stimmt das nicht? Ich bin dein Herr und du wirst mir gehorchen, denn du gehörst mir. Ich bin dein Herr und du wirst mir gehorchen.